Und dann haben wir noch einen Offizier im Angebot. Was haben sie noch im Angebot? Außer Verpflegung. Pass auf, er steht da ummert. Jetzt muss ich mich wieder zusammenreißen, gell? Nicht mehr drauf losballern. Meine Schüsse bleiben unauffällig, wenn ich diesen Generator sabotiere. Pass auf, da hat er eine Mine, die ich nicht brauch. Verband hab ich noch. Wobei, nimm den her. Den nehmen wir mit. Das können wir sabotieren, gell? Aber hallo. Der hat gesessen. Oh, genau. So, dann ist das Auge flöten gegangen. Blöderweise. Und dann könnt ich jetzt die Dinger sabotieren, oder? Wenn ich mag. Sprengstoff. Ja, Kumpel, ich hab keinen. Etwas Sprengstoff. Da haben wir nix. Warum vielleicht? Pass auf, Dynamit. Und dann kommt noch Feuerstein und Stahl. Und dann bin ich lieber fort. Wenn's geht, ziemlich weit. So, das war Nummer 1, gell? Nummer 2 folgt sogleich. Die gleiche Art und Weise. Bei der sollten wir mal den da. So, mal. Gesessen hat's, gell? Das haben sie grad wieder gehört. Nein, Mann, du Affe. Ja, hab ich g'sehn. Da rum. Wir gehn so was. Ja, blöd oder was? Ja, gut. Den Unterkiefer verloren. Und das war jetzt Nummer 5. Den Fuhrpark hammer. Pass auf. MP40. So, wie schaut's denn aus? Irgendwelche Probleme? Nicht gut, oder? Wobei, da könnt ich, wart einmal. Wenn ich schon dabei hab. Kann das sein, dass mal Verstärkung kommt? Da bin ich gleich mal am besten vorbereitet. Und ich such ja immer noch, wen such ich denn eigentlich? Den letzten Offizier. Der schaut grad im Vorbeigehn. Eine Landmine. Die hat er in den Hosentaschen. Okay, Buam. Aha, da is er. Der Opel Blitz. Such ich grad nicht. Sieht so aus, als würden die Deutschen Sprengstoff darin transportieren. Bitte, Franz, Soldat Franz. Da ist er! Schnauze, Mann. Schlafenszeit. Mann, um die Uhrzeit geht es schon mal. So, da steht er umeinander. Der hat ebenfalls verabschiedet. Das Blöde is, man sieht die Gegner relativ schlecht, gell? Die sind am besten getarnt. Oh, was haben sie noch? Ein MG42, gell? Geht's hinten rundum? Mann, schaut nix aus. Was soll der Geiz? Weg mit der Nosen. Den Riechkolben braucht er nimmer. Hey, was haben sie für einen narrischen Tempel? Weil da hinten schleicht er. Oh, Scheiße. Eindeutig zu langsam gewesen. Was war das? Scheiße! Wo ist meine Sniper? So, mal so en Ding gehabt. Ich habe Oh, ein Höhenflug. Feind von hinten. Granate. Zur Verteidigung. Hilft grad nix. Scheiße. Ich glaub, die treffen besser als ich. Vielleicht sollt ich mich mehr in Geduld üben. Scheiße, hier. Dieser Depp, das hab ich gesehen. So, das war die bittere Gute-Nacht-Pille. Der Hamper is auch fort. Ey, komm du wie en Kuschelblut. Der war der Generator. So, der Speer, der is schon mal fort. Aber da wird allerhand Kanonenfutter geboten, gell? So, den hat Ultra-Rauschen. Da klappert das Kiefer. Ja, da, ha? Misstrauisch. Misstrauisch und tot. Sehr gut. Da hat ihm die Suppen aus dem Schädel gehaut. So, was sagt er dann? So, Ruhe jetzt. Wobei, dahinter. Ja, Kumpel. Du gehst nicht einfach. So, da liegt er dabei, gell? Schön gemütlich. Was haben die jetzt? Führt sich der Herr Offizier noch auf? Wobei, jetzt nimmer. Ohne Hinterschädel. Ja, pass auf. Einfach am Tommer, gell? Bin wie ein Wahnsinniger ausgetobt. Da noch einer. Tot, oder? Eindeutig. Den konnt ich nicht abstreiten. Und da muss ich grad diesen Offizier da suchen, gell? Dann hätt ich's. Und hier noch. Bin der berühmt-berüchtigte Leichenplünderer. Eine Leidenschaft von mir. Pass auf, das ist der Offizier. Der ist schon ein bissel geholt. Bericht über Neuzuteilung. Der Generalmajor Koch. Der General wird unterwegs sein. Ich muss mich vorbereiten. Der General? Der komm ich mal. Du, wart einmal, ich hab doch Minen gelegt, oder? Sind die da hinten noch? Ach so, hat schon gesessen. Na gut. Und dann kann ich jetzt. Kann ich flüchten? Schon, oder? Außer da. Ich glaub, da hab ich genug gemordet. Ich durchsuchte das Wrack und die Leiche. Was ich fand? Zwei Wörter. Projekt Seuche. Okay, Leute, den Aufsatz blutig, aber sicher abgeschlossen.